Ja, liebe Freunde, du fragst sich, sagst, was ich hier in der Karg zu suchen habe. Ja, ich will schon hier auch mal eine Geschichte verlesen. Und die passt hier gut her. Denn predigen, das muss man auch lernen. To Martin Luther sin Tit, doch wird das so, dass die jungen Studenten zuerst die sogenannten silbenfreien Künste lehren müssen, bevor sie studieren können. Das wäre so ein Ort Grundutbildung. Erst dann hat man das tüchter to wissenschaftlich zu arbeiten. Dazu gehört das Fach Grammatik, zum gut schreiben, Rhetorik, damit man auch gut schnacken kann, und Mathematik, Arithmetik und Geometrie und auch Musik und Sternkunde, die Astronomie, die gehören auch dazu. Erst wenn ein das all gut zu Weg gebracht hat, erst dann konnte man an der Hochschule studieren. Ja, und wenn denn so ein studierten Theologe, so ein junger Spund, zum ersten Mal in der Karg ob die Kanzel steigt, ja, dann mucke sich doch meist in der Büchs. Da wär mal ein Pastor, der hat just so ein Lampenfieber, der wär so verbiestert, dass er nicht ein noch gut wusste. Ob letztes er denn tun auf Täger gehen, weil der ihm nicht so ein bisschen helfen kann. Dem will man, schon sich man für den Spiegel stellen und dann bisschen üben. Und wenn er denn das Bibbern kriegen deit, dann schule man zur Beruhigung so einen lütten Kloren oder Buddel nehmen. Ja, das hätte Tus denn auch so mock. Und als er mit seinen Öben denn zurecht wär, da wär die Köhnbuddel man bloß noch halb voll. Vergnügt, meist übermütig, ist er denn ob die Kanzel gehen und hätt sie Predigt abholen. Nur der Andach sind die Leute denn just so, als der Pastor sie Predigt holen hätt, vergnügt oder Karg gehen. Am Ende von der Predigt, da hätte der Apotheker den jungen Spund bitten an die Seite genommen. Er hätte durch die Löw und er meint aber, dass er sein Predigt da am Ende den einen oder anderen turnt wohl nie so richtig, der hätte durcheinander gebracht. Eva hätte Adam nicht mit dem Plum verführt. Das wäre doch ein Apfel. Und Kain hätte sein Bruder Abel doch nicht mit Gewehr durchschotten. Der hätte ihm doch mit dem Knüppel tothaut. Und das hätte auch nicht Berghotel, sondern Bergpredigt. Jesus ist auch nicht an der Kreuzung überfahren worden, sondern an Kreuz nagelt worden. Der liebe Gott, der opfert seinen Sohn nicht den Eingeborenen, das muss doch eingeborenen Sohn hätten. Und der warmherzige Bernhardiner, der ist schon wohl nicht so ganz richtig. Man sagt dort doch auch barmherziger Samariter. Ja, und das hält auch nicht, und suchet mich nicht in der Unterführung, sondern führe mich nicht in Versuchung. Und man sagt auch nicht, den Himmel sein Ding, sondern dem Himmel sei Dank. Und man sagt auch nicht, Jesus meine Kuh frisst nicht, sondern Jesus meine Zuversicht. Und am Ende, da sagt man Amen und nicht Prost. Wenn mir Geschichte auch so ein bisschen überspönsch ist, so hoffe ich doch, dass sie ein bisschen zum Mustergrün anregen deit. Na denn, bis zum nächsten Mal. Tschüss.